Moin. Ja, willkommen zum 6. Teil meiner Lagerfeuerarten-Videoreihe. In diesem Teil stelle ich euch ein Feuer vor, was ich sehr, sehr gerne mag. Das ist eines meiner Lieblingsfeuer, wenn nicht das Lieblingsfeuer überhaupt. Ja, ich habe es schon sehr oft gemacht. Und ja, es hat halt einfach für mich einen sehr, sehr großen Vorteil. Und zwar, dass es einerseits sehr kraftstoffarm ist. Ja? Also du hast halt keinen hohen Holzverbrauch. Andererseits musst du nur ab und zu Holz nachlegen. Also wirklich irgendwie jede halbe Stunde oder alle 40 Minuten, je nachdem, was das Holz für eine Dicke hat, wie feucht oder trocken das ist und so weiter. Und ja, also unter dem Begriff Jägerfeuer sind verschiedene Lagerfeuer bekannt. So, ich habe halt dieses Feuer als Jägerfeuer kennengelernt, deswegen benenne ich das auch so. Was brauchen wir? Wir brauchen ein relativ dickes Stück Holz, ja, aus einem Stamm. Jetzt in dem Fall ist es schon ein sehr dickes Stück Holz. Wir sind hier bei, ja, ich würde sagen 25, 30 Zentimeter im Durchmesser. Das muss überhaupt nicht sein. 15 Zentimeter reichen völlig aus. Ja, also es muss auch nicht trocken sein. Es kann, so wie jetzt in diesem Fall, schon länger in der nassen Erde gelegen haben. Das ist überhaupt kein Ding. Was wir machen sollten, damit das Ganze schneller losgeht, ist hier ein bisschen mit jetzt so einem Haumesser oder einem Beil oder einer Axt das Ganze abschaben, damit sich da das Ganze auffasert und besser Feuer fängt. So. Aber auch das ist nicht notwendig. Genau, falls wir kein Werkzeug haben, heißt keine Säge, kein Beil, keine Axt, auch sowas nicht, dann können wir das Ganze an einem bereits totliegenden Baum machen. Ja? Also ein Baum ist umgestürzt von sich aus und dort ist dann unser Lager. Das hat natürlich einen ganz klaren Nachteil, dass du dann einfach der Lage ausgesetzt bist. Vielleicht hast du da in der Nähe kein Wasser oder keine Ahnung, es ist irgendwie so in der Nähe des Weges. Also es ist dann halt schon schwierig, dann auch wirklich einen Platz zu finden, mit dem du dann auch ansonsten zufrieden bist. Also das ist ein klarer Nachteil. Das heißt, wenn wir das Feuer ganz normal machen, brauchen wir auf jeden Fall Werkzeug. Und zwar eine ordentliche Säge oder eine Axt. Das heißt eine große Axt, kein Beil. Und sowas hier, ein Haumesser oder auch ein kleines Beil, das kann dann Behilfswerkzeug sein. So, wie wird das Ganze, also was ist das Konzept? Das Konzept ist, dass hier unten erstmal ein kleines Feuer entzündet wird, damit sich Glut bildet. Und wenn das getan ist, dann haben wir hier einen kleinen Holzvorrat, den wir dann nach und nach so, und zwar dann 3 oder 4 nebeneinander, quasi dahinstellen. Und das Ganze verbrennt dann, ja, ziemlich langsam. Aber dank hier unserem kleinen Scheit haben wir einen Reflektor. Das heißt, die Hitze kommt dennoch in unser Lager. Ja, also es ist kein Feuer für minus 20, minus 40, auf keinen Fall. Dafür ist es viel zu kalt. Aber so um den Gefrierpunkt kannst du schon daneben sitzen und es ist dir schön warm. Also minus 1, minus 2, das geht. Weiter unten ist halt schwierig. Dann lieber ein anderes Feuer machen, das mehr Wärme bietet. So, aber ja, ich würde sagen, hier ist das Thermometer und die Stoppuhr. Wie immer 70 cm Entfernung. Wir sind gerade bei 8,9 Grad. Und dann würde ich sagen, los geht's. Ja, kommen wir mal zu den Vor- und Nachteilen. Also das Jägerfeuer hat einen sehr geringen Holzverbrauch.
später, wenn sich genug Glut gebildet hat, werde ich die Stecken nicht so aufrecht stellen, sondern mehr abgewinkelt. Dann verbrennt es auch nicht so schnell. Ähm, Es hat eine sehr, sehr lange Brenndauer. Also der hintere Bock jetzt in der Größe, da könnte ich locker 24 Stunden durchgängig am Feuer sitzen. Ja? Und wenn wir ihn dann normal machen, irgendwie 12, 15 Zentimeter im Durchmesser, könnten wir ja auch bis an die 10 Stunden durchgängig am Feuer sitzen. So. Als Kochfeuer ist das Feuer suboptimal, es ist nicht dafür gemacht. Wenn man groß kochen will, sollte man eine andere Variante wählen. Aber ich werde gleich zeigen, wie das auch hier dann möglich ist. Genau, was kommt noch dazu? Man braucht Werkzeug, es sei denn, man macht es einem totliegenden Baum, aber dann hat es Nachteile, wie schon gesagt. Es ist ein relativ warmes Feuer, es ist kein super warmes Feuer, es ist kein heftiges Wärmefeuer, aber es ist schon warm. Ja, gerade wenn man es irgendwie nicht im Winter macht, also jetzt nicht bei starken Minusgraden, dann ist das sehr gemütlich. Licht hält sich in Grenzen, aber um das Feuer hinaus, also zum Lager hin, sieht man schon ein bisschen aus. So wie das Feuer jetzt ist es schon sehr warm, aber das ist dann natürlich nicht nicht seine normale Art, dann sobald es richtig brennt zu brennen. Dann brennt es ruhiger und natürlich auch weniger warm. Also so wie jetzt könnte man auch ruhig bei -10 daneben sitzen, aber wenn es dann später ruhiger brennt, das sehen wir dann ist es dann nicht mehr so warm und für den richtigen Winter ist es dann einfach nichts. Also wir sind bei 23,4 Grad und das Feuer brennt auch seit 23 Minuten. Passt. Ja, wenn wir kochen wollen, dann stellen wir unser Kochgeschirr einfach an die Stelle von zwei solcher Stecken und die anderen stellen wir steiler auf, sodass drumherum Feuer ist. Ja, und nach 5 Minuten das Wasser kocht. Man muss zwar immer wieder pusten in dieser Konstellation, aber wie gesagt, wenn man nur ein bisschen kochen will oder kurz mal das Wasser aufkochen will, dann geht das auf jeden Fall, ist überhaupt kein Problem. So. Und ich bin übrigens zu der Erkenntnis gekommen, dass man doch lieber nicht mehr als 20 cm im Durchmesser den hinteren Scheit nehmen sollte. Einfach weil, wenn er so hoch ist, muss man diese Scheite, die man da dran stellt, muss man dann steil aufstellen und die brennt dann stark. Das ist dann natürlich wärmer, aber die Wirkung der Langzeitbrennung wird halt reduziert. So. Und wenn du sie schräg anstellst, dann ist einfach der Abstand zwischen der Glut unten und den Scheiten ist dann viel zu groß, sodass sie dann überhaupt nicht mehr brennen. Also nicht mal ein bisschen, sondern nur noch glühen und das ist dann alles voller Rauch und das geht dann nicht. Deswegen am besten halt nicht wie hier 30 cm, sondern maximal 20. Besser 15. So. Ja, so sieht dann die normale Brennweise aus von diesem Feuer. Wenn dann genug Glut da ist, wenn also der hintere hier, unser kleiner Reflektor dann ausgetrocknet ist, wenn er so wie in meinem Fall eben sehr nass war, so, dann kann man das so machen, dass das dass es nicht die ganze Zeit brennt, aber dass es nicht stark brennt, sondern dass es langsam brennt, aber auch nicht glüht, ne? Kapitel 1: Bushido als ethisches System. Ritterlichkeit ist eine Blume, die in Japan genauso beheimatet ist wie die Kirschblüte, das Symbol Japans. Sie ist kein vertrocknetes Exemplar einer antiken Tugend, die im Herbarium unserer Geschichte aufbewahrt wird, sondern sie ist immer noch lebendig, voller Kraft und Schönheit. Und selbst wenn sie keine greifbare Form annimmt, so erfüllt ihr Wohlgeruch doch zumindest die moralische Atmosphäre und wir stehen noch immer in ihrem Bann. Die gesellschaftlichen Umstände, die sie hervorgebracht und genährt haben, sind seit langem verschwunden. Aber wie die weit entfernten Sterne, die einstmals waren und nun nicht mehr sind, und deren Lichtstrahlen noch immer für uns leuchten, so erhält das Licht der Ritterlichkeit, die ein Kind des Feudalismus war, auch weiterhin unseren moralischen Pfad
und hat den Ausgangspunkt ihrer Entstehung überlebt. So, unser Holzvorrat ist soweit heruntergebrannt. Es sind 2 Stunden 48 Minuten vergangen und wir haben eine Temperatur von 22,3 Grad. Die Höchsttemperatur war 30 Grad, 30,7 und ja, die Standardtemperatur schwankte so zwischen 22 und ja, 26 Grad. Ja, also so ungefähr 15, 17 Grad Unterschied. Zentimeter sage ich. Grad natürlich. Ja, 15, 17 Grad Unterschied im Vergleich zu der Außentemperatur. Wie wir sehen, ist von unserem Reflektor, von dem hinteren Stamm noch sehr, sehr viel übrig. Also da ist nur eine kleine Delle. Das Ganze könnte noch um einiges länger brennen. Wenn wir den Holzvorrat, den wir hatten, nicht aufgebrochen aus größeren Stämmen hätten, sondern genau in der gleichen Menge, aber eben wie ich das normalerweise mache, aus dünneren Stämmen, die ich jetzt halt nicht hier habe, oder Ästen, ja, also dass es quasi ein rundes Ganzes ist, dann würde das Ganze auch nochmal langsamer herunterbrennen. Da hätten wir vielleicht nicht 2 Stunden 50, sondern 4 Stunden Brenndauer mit diesem Holzvorrat. Und wenn man das Ganze noch ein bisschen ausweitet, dann kann man den ganzen Tag einfach am Feuer sitzen. Ja, ich hatte auch schon 10 Stunden und mehr mit einem solchen Dingsbums, der dann noch natürlich kleiner war. So. Ja, kommen wir mal zum Fazit. Ich würde sagen, das ist eine hervorragende Option für den ganzen Tag. Biwak, 1 bis 2 Personen. So, mehr passt nicht. Einfach weil die Hitze in eine Richtung geht. Wenn man nicht groß kochen möchte, sondern einfach den Tag im Wald verbringen, dann ist das perfekt. Ja, ich würde euch noch einen schönen Abend oder einen schönen Morgen oder einen schönen Tag oder eine schöne Nacht wünschen. Vielen Dank für jeden, der bis hierhin zugeschaut hat. Und ja, wir werden noch viele weitere Lagerfeuerarten-Videos drehen. Ciao, ciao.